For me to love, don't stick to your heart Alina, ich weiß, wie viel dir das singen bedeutet Und ich weiß, wie hart du gekämpft hast, um auf der Bühne zu stehen Aber du darfst jetzt nicht aufgeben Wie oft hört man das, dass ein Arzt irgendwas diagnostiziert Und dann kommt der Nächste und sagt was ganz anderes Dieser Spezialist, mit dem Ricardo gesprochen hat Der kann doch auch mal daneben liegen Wir brauchen auf jeden Fall eine zweite Meinung Alina, das war die erste Diagnose Du wirst wieder singen, da bin ich mir sicher Ich bin mir sicher Ich bin mir sicher